Für schwarz und weiß, für Mann und Kind, und Frau, und wenn du meinst, wir sollten dafür kämpfen, für jede Blume, jeden Tropfen Tau, und wenn du meinst, wir sollten Brücken schlagen, aus Sympathie zwischen dir und dir und mir. Und was wir denken, das sollten wir auch sagen, dann zähl auf mich. Wenn du nicht erlaubt bist, ich halte ihn sogar für eine Pflicht. Und lass die Jungen eigene Wege gehen, ob das dem Alten recht ist oder nicht. Ich bin dafür, dass wir als Menschen leben, und nicht als brahles, stummes Herdentier. Dass wir nicht riechen, dass wir uns erheben. Ich bin dafür, ich bin dafür. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!